Dieses Video erklärt die Eingabe einer Öl- oder Gasmessung. Wir starten mit F4, neue Eingabe eines Datensatzes. Danach bietet das Programm an, einen Betreiber anzulegen. In diesem Fall nehmen wir das Einfamilienhaus Kurt Huber. Anschließend müssen wir einen Raum anlegen, in dem sich die Feuerstätte befindet. Im Normalfall Aufstellraum im Keller, da es sich um eine Zentralheizung handelt. Jetzt kann man wählen, wer der Empfänger der Bescheinigung ist oder wer die Mitteilung bekommt. Wenn dort nichts drin steht, ist es immer der Eigentümer. Als nächstes kommt der Hersteller, der Typ, die Herstellnummer, Fertigungsnummern, Tag, Monat und Jahr, an denen der Kessel gebaut wurde. Anschließend kommt der Errichtungszeitraum und dann geht es weiter mit der Leistung von bis. Als nächstes wird dann der Brennstoff eingetragen, in diesem Fall öffentliche Gasversorgung. Danach erfolgt die Eingabe des THGI-Kürzels. Man kann mit der Lupe sich eine entsprechende Hilfe aufmachen und sich das THGI-Kürzel zusammenklicken, wenn man dieses nicht kennt. Das Programm setzt danach einige Parameter. Danach geht es noch um die Heizungsart, in diesem Fall Heizung mit Brauchwasser. Dann kommt die Feuerstättenart nach ZIV. Auch hier über F2 eine Hilfe zu bekommen. Dann geht es weiter über eine Kurznotiz, Absperrverrichtung, Überdurchgangshöhe, Toleranz und die Art der Überprüfung, die auch im Feuerstättenbescheid erscheint, ist schon vom Programm dann gesetzt. Wenn man dieses schließt, fragt das Programm, ob die Gebühren gebildet werden soll, ob eine CO-Karte gebildet werden soll und eine wiederkehrende Messung erfolgen soll. Danach sind sowohl die Gebühren vorhanden und ein leeres Messergebnis ist auch da, das dann entsprechend ausgefüllt werden kann. Ich danke für die Aufmerksamkeit.